Ja, gib mir das Glas. Sie haben alle an, Ding. Hä? Was ist das genau? Es heisst eigentlich Newborn, aber sie sind immer neu gestaltet, je nachdem, was für ein Event es hat, wie da jetzt 10. Weißt du, für was 10 gerade steht? 2 Jahre Kosovo. Und die habe ich interviewt. Ja, das! In Basel! Nein. Die Alma in Basel! Ah, das ist eure Cousine. Ich hab die Cousine von der Alma getroffen. Wie geil ist das denn? Nein! Alma ist ja die Cousine! Ja. Ach so. Du kannst den Titel schreiben. Ich kann Cousine von der Alma. Ja, aber wenn die Alma deine Cousine ist, bist du ja die Cousine von der Alma. Aber sie hat die Cousine von Alma getroffen, das bist du. Ja, das bist Ah, du. ja, genau, jetzt. Nein, das habe ich Du, nicht. Auf YouTube habe ich 60'000. Ah, schön. Und du redest Schweizerdeutsch? Ja, So viel interessiert das? Ja! Offenbar. Es wundert mich auch mir selber. Ich bin zwar nicht aus Kosovo, aber wie alt ist der Staat Kosovo? Oha, komm jetzt. 100 Jahre. Nein, jetzt 10 Jahre, jetzt 10 Jahre. Was ist etwas, was wir Schweizer von euch Kosovaren lernen können? Albanisch Lägle. Lernen! Ist das lernenswert? Ein BMW brauchst Ah shit, das habe ich nicht. Wer sagt, du bist Albaner mit BMW? Nein, aber du brauchst kein Auto. Du brauchst weder einen geilen Style oder eine geile Frisur. Du musst einfach einen Charakter. Oh mein Gott. Okay. Nein, Aber, und Geld. Was müsste sich an mir verändern, dass man mich jetzt hier Fitness, in Albanien für eine Schiffe halten wird? Fitness. Fitness. Okay. Und Solarium nicht vergessen. Solarium, okay. Und Zahnblechen. Zahnblechen. Was? Danke vielmals. Wo fahren wir an? Der Ujvare de Mirusches. Das sind Wasserfälle. Da haben wir Zeit, Lionel. Warte mal! Ja, eben. Du, Jungs, ich shkova te shkolla. Wie lange geht's noch? Schau genau, der Fatzi, schau genau. Ja. Hast du ein paar Liegestütze noch gemacht, oder? Machst du langsam? 6,5 Stunden später. Irgendwie hat da etwas mit dem Wanderweg nicht ganz geklappt. Und wir sind jetzt leider umsonst ein bisschen gewandert. Nicht ganz umsonst, weil es sehr schön ist gewesen zum Wandern, aber wir sind halt nicht ans Ziel gekommen. Und wir wandern jetzt zurück. Auf dieser Seite wieder rauf und auf der anderen wieder runter zum Auto. Was bist denn du für einer? Jesus Gott, bist du ein kleines Hündchen. Okay. Wir sind übrigens ziemlich nah gewesen beim Wandern, aber haben es irgendwie wie nicht gecheckt. Aber wir sind jetzt da. Und mit dem Weitwinkelobjektiv sieht das jetzt aus, als wäre das mega weit weg und mega klein, aber es ist ziemlich nah. Ich schätze mal, die Distanz werden etwa 25 Meter sein. Wow. Hey Lionel, wie hat der Kosovo gefallen? Hey Lionel, jetzt schaue ich mal für dich. Ja, Wie hat der Kosovo gefallen? Es ist ein Traum und auch wir das dann perfektioniert mit einem guten Steak. Okay. Nur ganz kurz, ich habe, glaube, gar nicht erwähnt, dass man euch abonnieren soll. Ja, endlich ist es mal eingefallen. Ja, aber ich habe es schon erwähnt. Aber ich habe dann gesagt, wir gehen noch darauf ein, wer ihr überhaupt sind. Aber es war mega fein gewesen. Achtung. Ja, gib mir das Glas. Sie haben alle an, Ding. Hä? Oh Mann! Nein! Oh, die sind so fix! Aber okay, ihr habt Bro, erzähl, um was es geht. Wir haben gewettet, dass, wenn sie es nochmal schaffen, mich zu verarschen, dass ich im Flug das ganze Essen zahle. Also, da muss ich noch Geld abgeben. Shit! Alter, das sind so Arschlöcher. Ihr verarscht mich doch alle die ganze Zeit. Bin ich überhaupt im Kosovo? Nein, du bist in Tessin. Alter, ihr Wichser, ich hab's doch gewusst!